Wieso filmen wir jetzt? Weiss nicht. Jetzt wird's nicht mehr. Gut. Soll ich anfangen? Es läuft schon. Aha, ja. Ich weiss nicht, ob du parat bist oder dran noch musst. Also, ich klatsche mal. Schnauze jetzt hier mal! Gut. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Heute sind wir in Deutschland und ich habe mal vor einer Zeit in den Stories gesagt, dass ich es extrem gemein finde, dass der McDonald's Deutschland so viele geile Sachen hat, die wir in der Schweiz leider nicht haben. Jetzt sind wir mal hier und probieren Burger aus, was es bei uns nicht gibt. Wir fangen jetzt gleich mit dem ersten Burger an. Pizza. Ah, das ist die Pizza. Der Mac Pizza. Mit so Zeug oben drauf. Und einer pikanten arabiatischen Sauce. Arabiatisch? Arabia. Arabiat. Arabiati. Also ich beiße mal rein. He? Nicht auf den Sitz. Ja. Das ist schon. Ja, das doch. Früher als Kind hat es doch aber da so wie Pocket Pizzas gegeben. Hot Pockets. So, es war so in einer grusigen gelben Verpackung drin gewesen, sie waren furztrocken gewesen, irgendwie ganz komisches Salamistück-Zeug drin gehabt. Es hätte so Hosenpizzas sein. Aha. So irgendwie aus den 90er Jahren. Etwa so schmeckt es. Hoffentlich. Hot Pocket hätte ich glaube geheißen. Der ist jetzt halb geil. Ich denke mir einfach furztrocken und das Brot ist verdammt hart oben. Als Nächstes, ach komm, als Nächstes fangen wir mit dem Hüttengaudi Herzli Cheese Nuggets Dings an, oder? Hüttengaudi! Ah, hure cute, ne? Nochmal. Tada! Aber die musst du auch warm essen, weil wenn die kalt ist, dann ist der Käse innen einfach. Also los. Schmeckt frittiert. Ah! Das ist wie der hure Grillkäse. Ich habe dann sicher Ranzen. Das ist wie Grillkäse. Weißt du mal, was mich das erinnert? An Grillkäse. An nicht hure Strub abgebrötelte Findus-Plätzchen. Weißt du, die käsigen Siechen? Aha, wenn es jetzt früh ist. Ja, so, ja, man nicht mehr wahr, die fressen es jetzt halt so. Ja. Aber sie darf ein bisschen salziger sein. Weiter geht's. Oh, noch so ein riesen Burger. Oh, schöne Verpackung. Oh, da richtig nice hier, hä? Ist das schön? Einfach so viel Salat. Also, ja, es gibt eine Katastrophe. Einfach nur über deine Kleider. Tönt ja hure grusig. Ah, es sieht doch grusig aus. Warum? Also, echt hat der Salat sich. Das ist eigentlich geil, das gehört rein. Ja, aber nicht nur das. Okay. Ja, ist gut. Vor allem das Burger Bun ist verdammt geil. Bam, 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 bam. Ich liebe diesen Burger und ich nehme den immer, wenn ich hier bin, ja, den auch schon gehabt. Und er ist echt geil. Aber er ist so messy, wirklich. Schaut, er hat echt keinen Salat drin, nur Zwiebeln, Schweinefleisch, Barbecue-Sauce und ein geiles Brötchen. Und du kannst es nicht essen, ohne eine Sauerei zu machen. Ah, ist das geil. Achtung. Das ist so geil. Das ist der beste Burger. Best. Ohne Ködersalat, Zwiebeln. Probieren. So. Und nach dem krönenden Burger essen habe ich jetzt hier noch ein Dessert, was es bei uns nicht gibt. Ich nehme immer eine Apfeltasche. Ich finde Apfeltasche so geil. Aber hier gibt es, was war es gewesen? Mit Kirsche und echt Steht nicht Schoki. Nein, steht nicht drauf. Aber es steht sicher drauf, ich sehe es Mal noch nicht. diese Schoki. Ich liebe es. Nein, es sieht widerlich aus. Ah, das ist schon widerlich. Zeig mal, das ist auch hure grusig. Das ist jetzt hure grusig, künstlich, Kirschengeschmack, widerlich grusig wäh. Bäh. Stinkt schon hure. Apfeltasche ist so geil, aber das kann nicht. Da kannst du auch nicht mehr schnaufen. Zum Glück hast du so eine grosse Schnur schon fast alles gefressen. Soll ich jetzt sagen? Ficken. Also. Was jetzt sollst du sagen? Tschüss. So, nachdem wir jetzt wirklich richtig reingeboostet haben, gehen wir jetzt weiter. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Falls ihr mal in McDonald's Deutschland geht, McRib, meine absolute Oberempfehlung. Und die Signature Burger sind auch sehr geil. Also, macht's gut und bis gleich. Tschüss!